Harley-Davidson auf Kundenwunsch Pulver beschichtet. Hier in Candy Red Metallic mit schwarzen Spezialeffekt und der Harley-Davidson-Schrift. Hast du auch ein Motorrad, was du aufwerten möchtest durch eine neue, außergewöhnliche, auf dich abgestimmte Pulverbeschichtung? Dann melde dich bei uns. Am besten über WhatsApp und wir entwerfen dein Design, damit du nicht nur irgendein Motorrad fährst.